Ich muss aber wirklich sagen, dass ich es etwas doof finde. Das Fallen entdecken von der Wahrnehmung abhängig sind und man die Wahrnehmung nicht steigern kann, wirklich. Das war auch nichts in der Sache. Also hier ist noch eine Falle. Gut zu wissen. Jetzt bin ich mal gespannt, was da unten auf uns wartet. Ob das nur ein Raum mit einem Heiligtum ist, mit einem Bossfight. Oder ob wir noch mehr Dungeon vor uns haben. Ich habe 5 Flakes auf Kif's Sacrifice. Any takers? Miss? Fantastisch, ich setze 5 Bäuse auf ein gestandenes Opfer. Hält jemand dagegen? Kali, ja, wo ist der große böse Gott jetzt? Ja, hier sind nur Hügelgrabwachen. Hier ist jede Menge los. Mighty Nemnok, we lay down our lives before your magnificence. You are the keyhole. The stem of the rose, the jewel in the pommel. You are the branches and the roots, the fertile soil, the life that hides in water. You are the well and the bucket, the swaying of the corn, the curve of the sickle. You are where the path forks and meets again, the field and the wilderness. Nemnok, how delicious your embrace, mighty one. How ripe your pointed kiss, that you should cast your gaze to such creatures as we, thigh deep in our ignorance. You are the songs of the night, the screams of the day. Our supplication to you is total, O mightiest one. O glorious Nemnok. Okay, jetzt mal durchgehen, was gesagt hat. Mächtiger Nemnok, wir legen unser Leben vor deiner Großartigkeit nieder. Du bist das Schlüsselloch, der Stiel der Rose, das Juwel am Griff. Du bist die Äste und die Wurzeln, der fruchtbare Boden, das Leben, das sich im Wasser versteckt. Du bist der Brunnen und der Eimer, das Schwanken des Korns, die Krümmung der Sichel. Du bist der Ort, an dem sich die Wege gabeln und wieder zusammenlaufen, das Feld und die Wildnis. Nemnok, ich... Wie köstlich deine Umarmung, Mächtiger, wie reif dein spitzer Kuss. Dass du deinen Blick auf solche Kreaturen wie uns richtest, schenkelt tief in unserer Ignoranz. Du bist die Lieder der Nacht, die Schreie des Tages. Unser Bittgebet an dich ist vollkommen, Mächtiger, o ruhmreicher Nemnok. What's this? Who trespasses on our devotions? Was soll das? Wir dringen in unsere Anbetung ein. Die Stimme des Akolyten hallt in der Halle wieder. Ein dröhnender Gesang der Anbetung ist ununterbrochen zu hören. Nemnok, Nemnok, Nemnok. Nemnok, Nemnok, ja. You've taken your last step in the Master's Sanctum, Outlander. Nemnok will suck the marrow from your soul. Du hast deinen letzten Schritt im Heiligtum des Meisters getan, Fremder. Nemnok wird das Mark aus deiner Seele saugen. Ein glücklicher Ruf ertönt von den Anwesenden, als sie ihren Gesang doppelt so laut anstimmen. Ich bin Hagrim, Captain der Defiant 3. Bist du Kali? Ich traf deinen Vater. Ich bin gekommen, um zu sehen, ob dieser Nemnok wirklich ein Gott ist. Ich wollte ohnehin gerade gehen. Falsches Heiligtum. Bist du Kali? My...
My father is a disbeliever. I have risen above him. Mein Vater ist ein Ungläubiger. Ich habe mich über ihn erhoben. Kali ballt seine Hände neben seinem Körper zu Fäusten und wendet sich ab, um wegzusehen. Nemnok is the all-devourer. The one who swallows gods and vomits forth their skulls. The one true power of Aeora. Nemnok ist der See for yourself. Nemnok ist der Allesverschlinger, derjenige, der Götter verschluckt und ihre Schädel wieder ausspeit. Der einzig wahre Macht in Aeora. Lass es mich dir zeigen, sie selbst. Kali breitet seine Arme weit aus und beginnt damit, eine Beschwörungsformel zu murmeln. Viele der Anbeter machen die Geste nach. Das Trommeln nimmt an Geschwindigkeit zu. Dann zieht Kali ein langes Messer aus seiner Robe hervor. Angreifen, das ist das Ende dieses Beschwörungsrituals. Abwarten und beobachten. Mach jetzt keine Dummheiten. Er zieht die Klinge über seine Handfläche und zischt durch zusammengewisste Zähne. Kali lehnt über der Öffnung der Grube und lässt sein Blut nach unten tropfen. Aber warme Brise strömt von einer Quelle weit unten nach oben. Nemnok. Ja, ja. This is just like old failure. Das ist genau wie Altweilia. Oh, Kali grimassiert und nimmt seine Gebete mit hochfieberhafter Überzeugung wieder auf. Nemnok, you are the gaping maw, the lidless eye, the shadow between stars. You are the red curtain, the secret in amber, the light of the Ardra. Nemnok, du bist der aufklaffende Rachen, der lidlose Augen, der Schatten, das lidlose Auge. Das lidlose Augen, ja. Der Schatten zwischen den Sternen. Du bist der rote Vorhang, das Geheimnis im Bernstein, das Licht des Ardra. Er ballt seine Hand zu einer Faust und schafft es so, dass mehr Blut aus seiner Wunde tropft. Also die Leere des Spalts füttert. Nemnok, ja. Lass das, Kali. Sing. Nemnok, Nemnok. Abwarten und beobachten. Angreifen. Genug davon. Lass das, Kali. Nemnok, come forth and let all non-believers wither before your killing stare. Geliebter Nemnok, tritt hervor und lasse alle Ungläubigen vor deinem tödlichen Blick vergehen. Kali streckt seine Arme aus. Die Luft aus dem Spalt brüllt wie ein nahendes Inferno. Yes, yes. Nemnok comes. Ja, ja, Nemnok kommt. Mir gefällt, dass sie vorhin dies führt. Schwöre Nemnok ab oder stirb. Abwarten und beobachten. Nehmen wir die Eins. Der Gesang des Akpolypen schwillt auf Hochtouren an, als sich die riesige Gestalt aus dem Spalt erhebt und mit seinen ledrigen Flügeln flattert. Ein Augenpaar wie geschliffene Steine verengen sich, um die Aufmerksamkeit zu betrachten. Nemnok nehme ich an. Was bist du, Unhold? Du weißt, wie man einen Eindruck macht. Abwarten und beobachten. Nehmen wir mal die drei. Nach einem Moment kontemplativer Stille richtet die Kreatur ohne weiteres Nachdenken ihre Aufmerksamkeit auf etwas anderes. What have you brought me, supplicant? Nemnok, der Verschlinger, was hast du mir gebracht, Anbeter? Er gestikuliert mit einer offenen Klaue, ist aber auf Kali fokussiert. Sacrifices, mighty Nemnok. Behold! Opfermächtiger Nemnok, seht her, Kali gestikuliert in Richtung deiner Gruppe. Die Anbeter rings um den Kreis erheben ihre Hände und jubeln. Wait, what? See, thing is, I ain't never really been a temple sort. Moment, was? Die Sache ist nämlich so, ich war noch nie wirklich von der Sorte, die in den Tempel geht. Opfer? Ich denke nicht. Ich bin nicht gekommen, um zu kämpfen, Nemnok. Lass uns reden. Nemnok, darf ich dir Kali präsentieren? Mein Opfer an dich. Wie gemein. Ich würde eher diesen Berg über mir zusammenbrechen lassen, als mich dir unterwerfen. Ich denke nicht. You will be obedient, or you will be silent. Du wirst gehorsam sein oder schweigen. Kali zischt das Wort und ballt seine Hände zu Fäusten. Do not waste your breath, Acolyte. I sense this one serves another master. Verschwende nicht deinen Atem, Akolyt. Ich spüre dieser hier, die deinem anderen Meister. Nemnok winkt Kali zur Seite und starrt dich hasserfüllt und intensiv an, als Anbieter ihren Gesang erneut beginnen. Ja, ja. I am the only master under this mountain, child. If you will not serve, your blood will fill the inkwells of my loyal scribes.
Ich bin der einzig wahre Meister unter diesem Bergkind. Wenn du nicht dienen willst, wird dein Blut wie die Tintenfässer meiner treuen Schreiber füllen. Nemlocks grinst noch breiter und zeigt seine Zähne. Seine Anbeter jubeln dabei. Ein wahrer Gott sollte keine Schreiber benötigen. Was bist du? Du siehst für mich wie ein riesiger Imp aus. Ah, you have seen more of the world than I guessed. But I am more than your studious eye could perceive. Ah, du hast mehr von der Welt gesehen, als ich dachte. Wahrscheinlich liegt es an seinem Amulett, aber ich bin mehr, als dein gelehrtes Auge wahrnehmen kann. Every scroll and grimoire my servants collect swells my power, child. Jede Rolle und jedes Zauberbuch, das meine Diener sammeln, vergrößert meine Macht, Kind. Nemlock breitet seine Arme aus. Die Anbeter machen die Geste nach. And with power, I will rain a terror long overdue on all who resist me. Und mit Macht werde ich einen lang überfälligen Schrecken über alle bringen, die mir widerstehen. Du bist immer noch nur ein riesiger Imp. Mighty One? Ich, oh mächtiger Kali, wendet sich um, um Nemlock mit großen Augen anzusehen. Is your faith so brittle that it can be challenged by an outlander? Ist dein Glaube so schwach, dass er von einem Fremden in Frage gestellt werden kann? Nemlocks Blick fängt sie noch weiter, sein massiver Kopf schwankt vor Ablehnung. Through knowledge, I am stronger than any mortal. Submit to me, child. Resist and you shall perish. Durch Wissen bin ich stärker als jeder Sterbliche. Unterwerfe dich mir, Kind. Leiste Widerstand und du wirst sterben. Ein Heulen erhebt sich von den hier Versammelten. Ich gehe mal. Versuche mich aufzuhalten eben. Ich habe doch Verpflichtungen gegenüber anderen Göttern jenseits des Berges. Dann bringen wir es zu Ende und heute. Nehmen wir die Eins. You are honored to die by my hand. Accept this blessing. Du bist geehrt, von meiner Hand zu sterben. Nimm diesen Segen an. Nemlock deutet mit langen Klauen und kreischt, als er zum Angriff herbeifliegt. Die Akolyten nehmen einen animierten Jubelruf an. Oh, shit. Alof, zieh den Bogen raus. Der da muss verstrickt werden. Ich hoffe, du bist wirklich so gut darin, Leute zu übernehmen, Seraphim. Fenrir heilen. Seraphim, es wird Zeit, dass du Leute übernimmst. Au. This thing isn't doing the job. Can't move. That must hurt. Okay, Alof. Knall mal deinen Feuerball hin. Palegena, halte ich nochmal selber. Okay. Edea. Mehr Rüstung. Oh ne, halt. Das mach das mal. It is no use. I cannot get through.
Balegina, bring den mal um. Hoffe ich jedenfalls, dass du das hinkriegst. Stuck in the doldrums here. I am ready. War das jetzt Nemnok? Nein. That order's too tall. Now you be right, screwed. Need something stronger. Ich glaube, ich habe aus Versehen Kali umgebracht, oder?